Alter, ein Todeskampf. Bis du wieder daheim bist. Habe die Ehre, Buben. Meister Ezio ist zurück. Kommt, Freunde! Diese neuen Minen machen meine Metallwaren. Du, pass auf. Kassier erst mal ab. Denn meine Kiste ist voll. Claudia, wie schaut's denn aus? Schreibst du noch? Schon, oder? Über 3.000, 4.000, Respekt. Architetto. Buongiorno. Geh mir doch. Salute, Ser Ezio. Sollen wir uns die Liste anschauen? Deine Liste, was geht denn noch? Der Schmied, 12.000. Was sagst du denn, schaffen wir alles? Im letzten Zug? 17.000. Bumm, haut hin. Das. Also die Stadt perfektioniert. Buon viaggio. Und, was passiert jetzt? Claudia, was sagst du denn? Bist du stolz auf mich? Salute, Claudia. Willst du das Buch sehen? Ja, tu mir den Wisch. Vollendung, 73 %. Wir kommen auf 100 %. Bis bald, Ezio. Bis später. Schau mal da, wie. 30 gibt's. Ja, die soll ich nicht alle. Aber da unten. Meine sechs Siegel, die kann ich einsetzen. Okay, Buam. Siegel Nummer uno. Der Qulan Gal. Dann haben wir da. Und? Meister Darius. Erhöht natürlich den Wert, gell? Von der Villa. Der Wei Yu. Der Assassine aus China. Dann nehm ich den da. Leonius. Lady Iltani. War das eine Dame? War nicht. Aber nicht die Shinti. Und Amunet. Komm, wir haben's. Und Sesam, öffne sich. Die heilige Rüstung von Altair. Altair, ich danke euch für dieses große Geschenk. Möge es mich vor meinen Feinden beschützen. Pass auf. Den Wert erhöht. Bitte die Rüstung. Lederrüstung, also. Ja, mir sagen, ich hab so, oder? Wo ich nicht weiß. Metallrüstung. Altairs Rüstung. Ja gut, ich hab so. Passt schon. Do is ein Messer eingelagert. Wart einmal, mein Säbel. Ja, Chromsäbel. Den mag ich wieder haben. Der Lit is mir flöten gegangen im Eifer des Gefechts. Und, was sagst du da draußen? Deutlich besser, gell? So, sag mal, Klamottenmuster. Teuer sein, aber meine Ware. Barbaro? Ja, doch. Hier wird jemals schlecht angezogen sein. Meine Kleidung kann ich färben, gell? Assassinenweiß. Macht mehr her, gell? Ich habe bald mehr im Angebot. Macht euch nicht rar. Und das ist weiß? Komisch weiß. Aber bumm, zurück zur Arbeit. Und ich geh wieder los. Der Reiseführer, zurück nach Venedig. Ja, mein Kumpel, bin ich wieder da. So, wir laufen jetzt schnurstracks um, gell? Ohne Wenn und Aber. So, komm, bis in Venedig kommt der wieder, der, ja. Der Nervtöter. Der Händler Medardo aus San Polo wurde wegen des Verrats gegen die erlauchteste Republik schuldig gesprochen. Warte, warte mal. Und wird in zwei Tagen zum Sonnenanbruch auf der Piazza San Marco gehängt. Ey, Fick, du gehst nicht einmal. Verehrte Bürger, geht da was? In seiner Weisheit hat der untere Rat. So, sag mal, du viele blöde Hefte, okay? Da halte ich mich Rotzbub. Lasst mich in Frieden. Nicht wie weg hier. Da halte ich mich besser raus. Eure Feinde sollten mit der Flucht beginnen. Bitte, lasst mich einfach. Ich habe nichts damit zu tun. Er wollte mich nicht bereinigen. Deswegen hab ich bereinigt. Von den Sünden. Wir müssen diesem Schrecken ein Ende setzen. Warte mal, hier kennen sie aus. Muss hier weg. Nicht, der Johnny. Der kommt bestimmt hier. State attenti! Also irgendwie laaf ich immer den gleichen beschöden Weg. Kummt mir so vor. Ist das nicht gefährlich? So, da san mer jetzt wieder. Bei Da Vinci. Seine Codex-Seiten kann er gleich wieder haben. Oh, Ezio, mein Gott, du lebst! Ist es wahr, man sagt, du hättest den Dogen getötet? Ich versuchte, ihn zu retten, Leonardo. Aber die Wahrheit zählt hier nicht. Ich versagte. Und nun bin ich der meistgesuchte Mann Venedigs. Nun, vielleicht hast du Glück. Es ist Karneval in Venedig. Die Zeit, in der jeder Mann sein Gesicht versteckt. Darum bin ich hier. Hast du eine Maske, die ich tragen könnte? Natürlich, natürlich. Irgendwo hier drin. Grazie, amico mio. Und ich habe etwas für dich. Oh, mehr von dem Kodex. Aha, die sieht sehr komplex aus. Eine neue Zeichnung, mein Freund. Ein Mechanismus für das Gelenk, aber keine Klinge. Es scheint womöglich eine kleine Feuerwaffe zu sein. Aber so klein wie ein Kolibri. Ist das möglich? Ich weiß es nicht. Bauen wir sie und finden es heraus. Wissen ist Macht. Ich krieg eine Knarre. Geil. Ich benutze die Pistole allein. Und wo lern ich das? Da drüben. Bei der Knarre haben wir doch. Ja gut, Idioten sind hier. Ja, wart einmal. Den da visieren, dann ausradieren. Leonardo, ich kann's. Gib mir grad eine Pumpgun. Lebenserwartung. Okay, Meister Da Vinci. Ich brauch nur Doppelläufige. Du hast mir sehr geholfen, Bruder. Aber gerne. Doch sicher bist du nicht zurückgekommen, um mit neuen Spielzeugen zu gehen. Geht es um diesen schrecklichen Dogen, der eingesetzt wurde? Marco Barbarigo? Dann wirst du mit deinem Freund Antonio sprechen müssen. Ich habe ihn in letzter Zeit häufiger bei gemeinsamen Freunden gesehen. Dort würde ich ihn suchen, im Bezirk Dorsoduro, im Süden. Frag nach Schwester Theodora. Schwester? Na ja, irgendwie schon. Ja, Schwester. Und Ezio, du darfst hier heute auf keinen Fall Waffen tragen. Grazie, Leonardo. Jetzt wegen der Maske. Eine Maske, was hab ich denn gekriegt? Ja gut. Es ist zumindest keine OP-Masken. Da geht's ja noch. Mit der Karnevalsmaske, sei nicht dumm. Du Depp. Nein, Santa Pazienza. Das war die Ernte eines ganzen Tages. Also du bist das nie, oder? Und jetzt sind sie schmutzig und zermatscht. Bringt ihn zurück! Lass mich doch! Ich tue doch keinem etwas! Habt ihr Probleme? Her damit. Lös mer. Ich danke Ihnen jeden Tag, dass er uns schickt. Tut mir nichts an, bitte. Ich wollte nur einen ruhigen. Der Problemlöser von Dieter löst des schon. Mit Leib und Seele. Und der Klinge. Ja, Mann, immer der Gleiche, oder wie? Schluss damit. Habt ihr's kapiert? Schon, oder? Do sin ich überzeugt. Dann springen wir wieder durch die ganze Stadt, gell? Ich habe einige Werke der Bellinis, auch von Giovanni. Während eines Festes in San Polo. Hoppala, hingefallen. Das typische Künstlerpech. Sicher nur ein Missverständnis. Ein Unfall. So, wie schaut's aus? La Rosa. Was ist das? Ein Bordell, oder wie? Schaut aus wie ein Bordell. Ist ein Bordell. Antonio, wir müssen reden. Und der Ton ist auch schon da. Ezio! Ezio Auditore! Teodora! Darf ich euch den talentiertesten Mann Venedigs vorstellen? Der geilste Stecher von Venedig, wenn ich bitten darf. Ah, Schwester Teodora. Ich wusste gar nicht, dass ihr religiös seid. Nee. Kommt drauf an, wie ihr meine Religion versteht. Nicht nur die Seelen der Männer wollen Trost. Kommt, kommt zu uns, Ezio. Trinkt. Trefft die Damen. Ah! Mörder! Metzger! Er hat Lucia aufgeschlitzt und ihr Geld gestohlen! Nun, Messer Ezio, dann zeigt uns, wie talentiert ihr seid. Ihm nach! Die Damen in Not. Der Nuttenkiller, wo ist er hingelaufen? Dieser Frauenschänder. Komm nicht näher, oder ich schlitze dich auf. Zwing mich nicht, nochmal zu töten. Nein. Das war die Hälfte meines Umsatzes für den Winter. Wer zur Hölle bist du? Verschwinde endlich! Bleib zurück, oder ich töte dich. Ich schwöre es. Wer bringt wen um? Es war nicht meine Schuld. Sie hat mich ausgelacht. Sie hat mich dazu getrieben. Ich sehe nicht mehr. Was möchte das? Habt ihr den Streit gesucht? Du, geh mit dem Stecker, weg da. Alter, wer kriegt da seinen Tritt? Der prügelt den Frenchie. Wo wollen Sie doch mitmischen? So, misch mit beim Aufmischer. Wo war das? Wo ein Bus liegt. Hey, fick, da wollen sie alle umeinander. Du, geh. 210 Technik. Ja, wer wollt eigentlich da um mich? Beziehungsweise zurück. Meine Frauenkiller haben wir erwischt. Haltet ihn! Hilfe! Wer blärt da? Hilfe! Bin ich die Polizei oder was? Ladies, bin zurück. Unser Dank gehört euch, Ezio. Warum folgt euch der Ärger immer auf dem Fuß? Antonio, ihr wisst, warum ich hier bin? Wohl, um Venedig von Marco Barbarigo zu befreien. Wirklich, Ezio, wir haben das schon mal getan. Und dieser neue Templerdoge ist ein noch größeres Schwein als der letzte. Außerdem verlässt er nie den Palazzo. Ja, außer heute Nacht. Er würde nicht wagen, Carnevale zu verpassen. Woher wisst ihr das? Nun, er gibt das größte Fest von allen. Aber hineinzugelangen wird nicht leicht. Dafür benötigt ihr eine goldene Maske. Und bevor ihr eine fälschen wollt, denkt dran, jede Maske hat eine Nummer. Glücklicherweise habe ich eine Idee. Mal sehen, ob wir nicht eine Maske gewinnen können. Jetzt kimmt er daher mit der Nonnenweisheit.